Hi Leute, heute präsentiere ich euch Gary, the Dance Man. So, und jetzt Bühne frei für Gary. Das hier heißt das Lagerfeuerlied. Setzt euch ans Lagerfeuer, mit das Lagerfeuerlied. Das L-A-G-E-R-S-I-E-R-L-I-D-Lied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Bam, bam. L-A-G-E-R-S-I-E-R-L-I-D-Lied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. L-A-G-E-R-S-I-E-R-L-I-D-Lied.